Dzień dobry und herzliche Grüße aus Masuren in Polen. Ich stehe hier am wunderschönen Łącka See, der liegt in der Oberförsterei Nowra Muki. Und hier bin ich eben mit Kurt Dreier vom Jagdbüro Kahle angekommen. Wir haben uns hier eine wunderschöne kleine Pension gemietet, die liegt an der Ortschaft Płusky inmitten des Reviers. Und von hier aus wollen wir dann die nächsten Tage zusammen auf Hirsche jagen. Unsere Gastgeber Piotr und seine Frau Isabel haben uns schon sehr herzlich in Empfang genommen und werden uns jetzt erstmal heute Abend so ein bisschen verpflegen, denn zum Jagen ist es eigentlich schon zu spät. Deswegen stärken wir uns und ruhen uns so ein bisschen von der langen Anreise aus und hoffen dann auf gutes Wetter, schreiende Hirsche und vielleicht auch Weidmannsheil. Im Stockdusteren beginnt unser erster Ausgang im Feld. Wir beobachten ein Rudel Rotwild, welches schon vor Büchsenlicht in den Wald hineinwechselt. Daher fahren wir ebenfalls zurück in den Wald, um von strategischer Position aus das Rotwild zu verhören, um es dann schließlich abzupassen. Zügig pirschen wir in den Wald hinein, immer wieder verhoffend, um den Hirsch zu verhören und zu orten. Wir sind wirklich dicht dran, doch verpassen das Rotwild nur knapp vor seinen Einstand und müssen uns damit an dieser Stelle geschlagen geben. Jäger, du bist auch Förster? Jetzt, ich bin Jagdförster. Ja. In Nowra Muki wird vornehmlich gepirscht. Es ist gar nicht mal so leicht, hier an das Wild heranzukommen, da der Kiefernwald gespickt ist mit dichter Eichen- und Hainbuche-Naturverjüngung. Mein Jagdführer Grzegorz berichtet, dass die Brunft in diesem Jahr außergewöhnlich früh begann. Bereits am 15. August hätten sich die ersten Hirsche gemeldet. Durch diese Verlagerung tun wir uns in der folgenden Woche sehr schwer. Nach dem Sonnenaufgang verstummen die Hirsche und wir mühen uns ab, im dichten Wald an das Wild heranzukommen. Siehst du ein Stück dort? Doch der Kolkrabe kreist und vielleicht ist das ein
gutes Omen, dass wir im wunderschönen Masuren auch Jagderfolge haben werden. Ist ein Stück, aber kein Hirsch. Hinter einer Kuppe dann ein einzelnes Stück Kahlwild, und was das am Ende der Brunft bedeutet, ist mir sofort klar. Guter Hirsch, sagt Grzegorz, kann man schießen. Mir scheint der Hirsch jedoch nicht so außerordentlich alt zu sein. Ich bin mir nicht ganz einig mit dem Jagdführer. Ja, und so entscheide ich mich gegen den Schuss, lasse den Hirsch ziehen, doch heute Morgen ist Bewegung im Wald und wir pirschen weiter.
Nur wenige 100 Meter weiter treffen wir auf diesen passenden Hirsch und versuchen ihm hinterher zu pirschen. Und tatsächlich stoßen wir auf den Hirsch, stolpern jedoch einfach hinein, da die Hirsche nicht mehr melden. Ich habe ihn auch im Absehen, doch der Hirsch steht wirklich nicht mehr passend. Ja, und so endet dann auch dieser Ausgang ohne Erfolg. Zurück am Jagdhaus angekommen, erreicht dann Cord einen Anruf. Er wird aus einer anderen Oberförsterei zur Nachsuche angefordert. Der ist hier bei dem Pfeiler gestanden, ungefähr bei dem Pfeiler da hinten in Topinambur, da ein bisschen weiter rechts noch. Ja, ja, pokażę zaraz. Mauser. Ja, genau. Ich habe auch einen Collimator für die da. No. Hier ist Schweiß, da drauf. Ja. Das Schweiß war hier. Hat wahrscheinlich der Nebel abgewischt hier. Ja, doch, siehst du, sieht man noch ein bisschen. Und er meint, er ist dort ab. Ja. Und der Janek sagt, Altiere sind dort. Hier muss er geschossen haben, hier in dem Bereich hoch. Ja? Okay. So, jetzt Männer. Und er meint, er hat hier, der ist hier ab. Cord und seine Hündin Mali arbeiten sicher und ruhig auf der Fährte des Hirsches. Etwas kurios, dass dieser durch den Wald geht, um einen Bogen zu schlagen und wir den Hirsch dann am Ende gar nicht mal so weit entfernt vom Anschuss längst verendet auffinden. Aber ohne Hund wäre das unmöglich gewesen. Suchen Heil an Cord und Mali. Waldemar? Ja, Hirsch tot. Wow! Wow! Ja! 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 Ja, deswegen hatte ich gesagt, was wollen die Raben? Ja. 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 Dobry, to jest braw. Guck. Mali, wir haben uns doch lange nicht mehr gesehen. Du rausschneiden. Wir haben uns Ja, doch lange otwórz, Nächstes wytnij. Jahr sehen wir uns. Skórkę. Zurück im Jagdgebiet versuche ich es am nächsten Morgen in einer wunderschönen vernebelten Wiese an der Ortschaft Orzechowo. Wir hören einen Hirsch in der Wiese und so pirschen Grzegorz und ich an das Schilf heran. Altier, oder? Ja, ne? Nicht gut. Links kommt etwas.
Die Wiese steht voller Rotwild und hinter dem Schilfgürtel ist auch ein alter Hirsch kurz zu sehen. Leider ist die Entfernung zu groß und wir haben noch ein weiteres Problem, denn vor uns steht in der Wiese weiteres Kahlwild, sodass wir nicht näher heranpirschen können. Ich glaube, Tier guckt zu uns. Nach einer gefühlten Ewigkeit ziehen Tier und Kalb in das Schilf vor uns. Nun können wir in die Wiese pirschen, doch die Ernüchterung folgt prompt. Der Hirsch ist bereits eingewechselt und nur noch einige Stücke Kahlwild folgen ihm nach. Sonst hätten wir näher rangekonnt. So, Rufen. 27. September, letzter Ausgang. Ja. Und hast du einen Plan? Einen Plan haben wir auf jeden Fall, nachdem es heute Morgen ja so erfolgreich war in der Wiese, oder zumindest nachdem wir so ein bisschen dicht dran waren. Ja. Aber ja, Druck würde ich nicht sagen, aber ein bisschen Nervosität ist jetzt schon da. Ja, ja. Aber ich glaube, ich bin doch optimistisch, ja. Ja, die Brunft ist ein bisschen abgeflacht. Normalerweise ist das immer ein sehr guter Termin. Aber wir haben jetzt in den vergangenen Tagen gemerkt, dass die Brunft doch dem Ende entgegengeht. Ja, so ist das halt, ne? Muss man mit arbeiten. Ja. Muss man mit leben. Aber ich denke, es wird klappen. Also, immer die Hoffnung behalten und wir werden schauen, was heute Abend noch kommt. Ich rufe dich dann an, wenn du Feuer machen musst. Genau, richtig. Also, auf geht's. Ja. Ohne Nebel zeigt sich die Wiese in voller Pracht. Masuren, wie man es sich im Traum vorstellt. Ein wunderschöner Ort, an dem man sich verlieren könnte und die Zeit stillzustehen scheint. Doch die Bühne heute Abend bleibt, abgesehen von diesem Spießer, leer und es zeichnet sich ab, ich werde Masuren ohne Jagdbeute verlassen. Man fragt sich natürlich irgendwann, hätte ich den Hirsch doch schießen sollen, der mir freigegeben wurde? Natürlich fährt man ins Ausland mit der Erwartung, auch Beute zu machen, aber es ist freie Wildbahn und da kann es eben vorkommen, dass man auch mal nichts erlegt und nur weil die Kamera dabei ist, möchte ich nicht auch einfach einen zu jungen Hirsch erlegen. Dennoch fahre ich nicht mit leeren Händen nach Hause. Ich habe eine wunderschöne Zeit in Masuren erlebt, möchte mich dafür sehr herzlich beim Jagdbüro Kahle bedanken und für mich steht fest, ich komme wieder.